Läuft das Band? Ja, ja, dat. Dann los Jon. Tag Hermann. Tag Caroline. Tag Lev Lückscher zu Hus und unterwegs. Schön, dass er da sitzt. Jetzt sind wir wahrhaftig alt im November angekommen. Und es gibt viele Menschen, die sagen, der November ist eine ganz bedröfte Monat. Da ist Allerheilige. Da du der Sonntag. Oder Ewigkeitssonntag, wie man höchst sieht in der evangelischen Kirche. Und noch der Volkstrauertag. Und es wird düster und der Zick ist Gestalt. Also mir gefällt der Mond auch nicht so richtig. Und dann haben wir aber auch den 9. November. Eine ganz besondere Tag. Das kann man wohl sagen. Dabei fällt mir jetzt in, also ich finde es nicht schlimm, wenn es auch vielleicht zum Lachen ist. Also es wird ja oft vergessen, was am 9. November wo passiert ist. Dieser Tag habe ich eine gefragt. Weißt du, was am 9. November ist? Der lud mich ganz treu, hetzig an und sagt ganz ruhig, ja, weiß ich das, am 9. November. Dann tu ich noch zweimal schlafen und dann ist fast laufend. Ist das nicht schlimm? Das ist doch schön. Wahrscheinlich hätte er gelitten, als wie es mir, dass es im letzten Jahr nicht gefeiert wurde. Ja, das war ja schlimm. Das war richtig schrecklich. Ja. Aber trotzdem, man könnte ja für den 9. November erst viel abzählen. 1918, die Republik wird ausgerufen. 1923, der Hitler mit der Putschversuch. 1938, der Reichspogrom nach. 1989, der Mauer ist gefallen. Also da war richtig etwas. Bah. Ja, also was du all weißt, ja, der Mauerfall 1989, wie du siehst, das war eine tolle Tag. Ich kann mich noch erinnern, da ist der Mauer gefallen. Der Mauer im Osten, die gerade abgebaut haben, dass die Familie getrennt hat. Das war ein schlimmer Zick. Und damit einmal war die Mauer gefallen. Die Leute, die sprangen über die Mauer, haben sich in den Arm genommen. Ich habe noch genau die Bilder vor Augen, wie das war mit dem Mauerfall. Also, es war doll. Ich habe das ja nicht mitgekriegt, der ganze Tag. Ich war am Arbeiten und der Abend war ich verabredet, habe meinen Eltern besucht. Und da kam ich bei denen in das Wohnzimmer und meine Mama stund da und war am Griechen. Ich habe gedacht, ist einer gestorben. Nee, ich sollte ganz flück kommen. Hat sie der Öjelskis am Laufen, also das Fernsehen. Und dann habe ich das auch gesehen, wie die Leute ob der Mauer gesessen haben und getrunken haben und sich gefreut haben und es lief Musik. Und meine Mutter war ganz aus dem Höschen. Und ich meine auch, also wenn sie mir das vorher verzeiht hätten, dass das irgendwann ins passieren könnte, da hätte ich gedacht, man möchte Sanitäter holen, der ist ganz durcheinander und erzählt nur dumme Kram. Ja. Und dann ist das wirklich geworden. Ja, so hätte es angefangen und wie die Mauer dann so richtig der erste Durchbruch war, die Trappis. Das war ja auch ein Bild, Trappi, das war der Volkswagen von der von der DDR. Von der DDR, ja. Und wie die der Arme hochgeworfen haben, wie fremde Leute sich um den Arm gefallen sind, wie Wessis, wie man so schön sagt. Wie sagt man, wir sind alle Brüder, denn Geld oder Söhnchen, Blume gejoven haben. Es war eine richtige, haben wir gedacht, eine richtige Verbrüderung, die natürlich auch schwer geworden ist. Aber am Anfang war einfach nur schön. Ja. Das war wie manchmal Just Married, wenn die Autos alle am Tröte sind. Wenn du eine Trabi sind, hast ob der Straße und so, ja, ob der Autobahn und es kommen viel Trabis, da hätte man getreut und hätte sich zugewunken. Das war immer noch wieder wie ein kleines Wunder. Ja, damit fing dann auch für die DDR die Demokratie an. Und was für mich am wichtigsten war, ich hatte Tränen in der Augen, dass nicht eine Schuss gefallen ist. Das war eine ganz friedliche Revolution, möchte ich sagen.
Und als Kriegskind weiß ich, was das heißt. Nicht eine Schuss ist gefallen, das war das Höchste für mich. Danach ist es ja dann auch oft schwierig geworden und es ist ja bis heute nicht, dass all die Probleme ausgeräumt sind. Aber an dem 9.11. hätte man das alles ja nicht im Kopf gehabt. Da war einfach nur, dass der Glück am 4. war und dass man es ja nicht laufen konnte. Aber mit der Demokratie, das hätte ja als in Deutschland früher angefangen. Das ist das Stichwort für den 9.11. im Jahr 1918. Ja. Da wurde das erste Mal die Republik ausgerufen. Das war ja noch im Krieg, im Ersten Weltkrieg. Und die Matrosen haben abgeholt, die wollten nicht mehr Wieger machen und haben einen Streik gemacht. Und dann hat das sich ausgebreitet, die Monarchen sind zurückgetreten. Und dann haben sie geholt, dass der Karl Liebknecht so eine Republik ausrufen wollte, wie sie die in der Sowjetunion hatte. So eine Räterepublik. Da haben die anderen aber haben das nicht gewollt. Und der Friedrich Ebert und der Philipp Scheidemann haben dann überlegt, was tät man. Und der Philipp Scheidemann hat dann die Republik ausgerufen. Und sie haben gesagt, der Kaiser hat abgedankt. Da hat der Kaiser noch ja nichts von gewusst. Aber sie wollten früher sein wie der Karl Liebknecht. Und das haben sie auch parat geknuft. Das war ein ganz großer Schritt für die Demokratie. Ja, weniger friedlich ging es auch am 9. November 1923 so, wo der Hitler seine erste öffentliche Aktion gehabt hat. Ja, da hätte er probiert, das Real zu übernehmen. In München war das. Und hat mit seiner SA das ganze Bürger Brauhaus umstellt. Aber das hat nicht gefloppt. Und mit dem Marsch auf der Feldherrenhall auch nicht. Und der Hitler ist in die Bleche gekommen. Oder sagen wir in der Klingelpütz. Es sind 20 Stück dort geblieben. Da muss man sich ins vorstellen. Aber es hat noch 10 Jahre gedauert, die hätten der Hitler besser in Landsberg festgehalten. Sie haben ein Urteil gesprochen, dass er 5 Jahre da bleiben muss. Aber nach einem Jahr haben sie den wieder laufen lassen, weil er sich gut benommen hat. Ja. Hätten sie den doch festgehalten, bis das er tot wird, dann wäre es nicht so schlimm gekommen, 1938. Auch wieder am 9.11. Ja, oh, das war schlimm. Das war schlimm. Da kann ich mich erinnern, ich war 8 Jahre. Wir dort in Riel wohnen, waren also weg ab von dem, was in Köln im Zentrum passieren wird. Was ist da passiert? Da haben sie die Geschäfte von der Jüde geplündert und ganz schlimm war die Synagoge. Eine wunderschöne Bau im maurischen Stil, der übrigens der Dombaumeister Zwirner noch gebaut hat, parallel zum Dombau, das nicht vorbei. Und die wunderschöne Synagoge in der Glockengasse, wo heute das Opernhaus zig Jahrzehnte renoviert wird, wie ich das Gefühl habe, die haben sie in Brand gestochen. Bis auf dem Moor ist die abgebrannt. Aber da war eine Pastor, wie hieß er noch, weißt du das noch? Der Gustav Meinertz. Ja. Der hat wirklich sehr Leveres geht. Der hat eine von der Torah-Rolle hat der gerettet. Und das war ja, weil da auch jetzt aus dem Alten Testament drin steht. Und da hätte auch gesagt, das ist ja nicht nur für die Jüden, das ist auch für die Christen. Und der hätten sie wirklich in das KZ bringen können. Hätte Glück gehabt, ist nicht passiert. Aber das war echt viel Courage. Ja, es ging ja noch wieder mit der Synagoge, damit man nichts mehr feststellen konnte. Das muss man sich vorstellen, haben die Drecksäcke die total abgeräumt, die Synagoge, und haben dann einen Löschteich gemacht. Das muss man sich vorstellen, das war 1938, da wusste Hitler schon, dass der Krieg anfangen wird. Also wenn ich daran denke, kocht jetzt noch in mir hoch. Das ist ja deshalb auch nicht der Nationalviertag geworden. Man hat ja überlegt, weil der Murgefallen ist Wiedervereinigung, das war ja der 9. November. Aber dann war der Viertag gewesen, der immer auch jetzt dazwischen gehabt hat von der Pro-Rom-Nacht oder der Lück hat auch gesagt Reichskristallnacht, da sind wir noch ja nicht drauf eingegangen.
Ich Und han warum früher, hieß das Reichskristallnacht? Das ja, ist? das hört sich so schön an, ne? Ja, Kristall, eben. so wie Kristall war's und wie wann ein bisschen Porzellan kaputt gegangen wäre. Und deshalb, auch wenn der Ausdruck im Ausland wie eine Terminus technicus ist, hätte man ja dann später meistens gesagt Reichspogrom nach. Und wo kommt das Pogrom die Ich nachher? habe immer gedacht, das wäre griechisch, aber das ist russisch, das ist Pogrom. Und ich habe nicht neu gelernt, die Wurzel ist so ähnlich wie Grimmig oder Grimm, also jetzt fieses und es heißt Verwüstung. Das trifft vielleicht besser wie Aber Kristall nach. Ja. Ne? Aber also noch zurückzukommen, wenn man jetzt den Nationalviertag am 9. November hätte, dann möchte man ja jedes Mal ein bisschen weniger oder viel weniger feiern, die Wiedervereinigung, weil man dann auch immer noch die Erinnerung hat an die Pogrom nach. Und so ist es ein bisschen Useneinposimentät und ist am 3. Oktober. Und der 9. November blieb und ganz besonders dieses Jahr, wo man viel an 1700 Jahre jüdisch Leben in Deutschland denke. Hast du Nein. dann von dem 9. November irgendetwas mitgekriegt? Wie ich eben als gesagt habe, ich war 8 Jahre. Das Einzige, was ich mitgekriegt habe, ich war daheim. Mein Vater war auf der Nachtschicht gewesen und kam dann also morgens früh von der Nachtschicht nach Hause. Und das war ein gelassener Mensch, mein Vater. Und der war so würdig, deshalb habe ich nicht mal behalten. Die Drecksack, da haben sie doch die Synagoge in Brand gestochen. Nur weil das eine jüdische Kirche war, die übrigens nicht Kirche, sondern Synagoge heißt, das nur ganz nebenbei. Und so würdig habe ich meinen Vater noch nie gesehen. Aber du hast selbst ja das nicht gesehen. Du Nein. hast mir aber erzählt von irgendeinem Jungen, der da auch unterwegs war. Ja, ich habe in so einem Mädchens gewohnt und über uns war der Walter, der Zunahme lassen wir uns fort. Der kam am nächsten Tag bei mich und der war dort 2, 3 Jahre älter wie ich, also mit 10 oder 11 Jahren war der alt. Kam der hat einen Trillerpflöt mir zeigen, sagte, hey, die habe ich aus einem Geschäft mitgenommen. Ich sage, was hätte die denn gekostet? Ja, nichts, die habe ich so mitgenommen. Ich habe es nie verstanden und habe aber auch wohl nie wieder neu gefragt. Das ist, glaube ich, was typisch war für die Generation. Ja. Mein Vater, der hat das auch erzählt. Der hat erzählt, da waren große Junge in der Straße und die haben dann gesagt, komm, wir haben der Jüd ärgere. Und da war eine Schnieder und da sind die einfach vorbeigelaufen in das Geschäft rein und haben Lieder gesungen, irgendwas für Rühmscher, die habe ich nicht abgeschrieben. Ich weiß auch nicht, ob mein Vater die noch gekannt hat. Und ich glaube, die haben das also verstanden wie Mobbing, wenn du ein Ja. aus Dinger Klasse ärgerst, was fussig Haar hat oder ein scheef Nas oder sonst irgendwas. Also die Pens, die haben das einfach mitgemacht, weil das Usus war und weil die anderen sich geärgert haben. Also einfach, wie man hügt, das Mobbing, Cybermobbing oder sonst was hat. Aber dass die wirklich das Ausmaß von dem verstanden hätte, was damals los war, das glaube ich auch nicht. Du hast ja auch nicht gewusst, was der Hitler im Sinn hat und dass da so viel Millionen Lück gut gemacht wurde. Das haben die Pens nicht gewusst. Mein Schwiegervater, der hat eine Wohnung am 2. Stock in der Glockengasse, gegenüber von der Synagoge. Und meine Frau, die war da fast 3 Jahre, die hat dann gehört, wie nachts, klar, die war halt im Bett, wie der Schwiegervater gerufen hat, die Synagoge brennt. Die Synagoge brennt. Der Hitler, der Verbrecher. Und das ist die jüngste Erinnerung, die seine Tochter, seine Töchter von 3 Jahren gehabt hat, 1938. Und da fällt mir dann auch ein, das muss um die Zeit gewesen sein, wie meine Mutter von ihrem Arzt nach Hause kommt. Der Arzt, das war ein ganz tüchtiger und bekannter Mann, der Dr. Rothschild. Und
der hat dann, das muss 38 gewesen sein, der Dreh rum, dass meine Mutter nach Hause kam und sie hat, das war eine Kölsche, der war im Ersten Weltkrieg. Und ja, der Rainer, das hat meine Mutter, der Dr. Rothschild, der hat mir seine Ehrentafel gezeigt, die an der Wand hängen. Da hatte verwundete Abzeichen und Tapferkeitsabzeichen vom Ersten Weltkrieg, versteht sich. Und da hätte meine Mutter gesagt, hey Mädchen, ganz der Sinn, da dann ich für Deutschland, dann, dafür bin ich nach Krieg gegangen. Und ich zählt das auch nicht mehr, weil ich jüdischer Abstammung bin und muss gucken, dass ich mich rette. Und meine Mutter war erst betrübt, ich weiß es noch. Was sie weiß, dass dann noch rechtzeitig die Deutschen Deutschland verlassen konnten. Und ich verstand natürlich noch nicht als uralter Mann, wie es passieren konnte, dass das Volk in so kurzer Zeit in 12 Jahren so verbrecherisch und mörderisch zu jung sind konnte. Ich glaube, ich spreche hier auf. Das ist bekannt. Das tut uns leid, dass das so ein bedrückter Tag ist. Freuen wir uns, dass das nie mehr und hoffen, dass das nie mehr nur ähnlich, überhaupt nicht mehr führen die Verbrechen. Aber wir werden nicht von nicht erleben. Die Welt, die ganze Welt voller Friede. Es deit natürlich et best passe, dass man der Sprachkurs über die jüdische Wörter macht, die sich im Kölsche finden, und die meiste von denen sind Lehnwörter. Lehnwörter, das möchte ich jetzt uns verklären. Was ist der Unterschied zwischen Lehnwörter und Fremdwörter? Also bei einem Fremdwort hört man direkt, dass das aus einer anderen Sprache, meistens bei uns aus dem Latin oder aus dem Griechischen gekommen ist. Aber bei den Lehnwörtern hört man das ja nicht. Also wir haben das ganz viel von den Leuten, die irgendwas mitgebracht haben. Die Pizza für ein Beispiel heißt ja Pizza, weil die Italiener die mitgebracht haben und dann ist das auch der Name. Und die meiste Sache für ein Beispiel vom Bauer haben wir von den Römer und deshalb haben die auch die Wörter mitgebracht. Für ein Beispiel haben die ein Loch gelassen und das war dann die Finestra. Und dann ist so finster draus geworden und keiner weiß, dass das von der oder keiner ist verkehrt, aber viele Leute wissen ja nicht, dass das Latin ist. Genauso Murus ist der Mur, die die Römer uns beigebracht haben zu bauen, und das ist die Mauer geworden. Und die Porta, die Tür, ist die Pforte geworden. Das sind die Lehnwörter. Und davon jedes Evans von der... Moment, darf ich da bei Porta, die Ports, gut, das ist auch daher. Ja, im Kölsche, ja sicher. Ja, im Kölsche. Ja, sicher. Und so haben wir auch welche aus dem Hebräischen oder aus dem Jiddischen. Hebräisch war ja ursprünglich der Spruch und die Juden, die in Europa gelebt haben, haben dann Jiddisch gesprochen. Und da haben wir ein Wort für ein Beispiel auch im Kölsche. Das kennt man, wenn man die Bibel kennt, aus einem anderen Zusammenhang. In der Bibel geht es Kafarnaum. Das ist also das Dorf, Kafar, vom Nahum. Und wir haben im Kölsche und ich meine auch im Hudütsche der Ausdruck Kaff für ein Dorf. Und das ist nicht ganz freundlich gemeint, wenn man sagt, das und das ist auch wirklich ein Kaff. Ja, das ist für mein Wortgefühl ist das Kölsch. Ja, du weißt sicher auch noch welche, ne? Ja, lass mich überlegen. Ja, ich bin im Dallas. Das geht auch sicher aus dem Jüdischen, ne? Das mag nichts auf der Tisch hat. Also, dass einer mit Geld fehlen geht. Ja, das geht von Dallas Armut im Jiddische. Da kannst du uns jetzt sehen, weil ich schlau bin. Genauso jedes Tenef. Das ist eine schlechte Sache, ist auch Jiddisch. Ah ja. Ja, was ist dann mit dem Schauter? Also der Schauter, das ist so eine...
Ja, eine leicht bekloppte, etwas närrisch auf Hochdeutsch, ne? Oder so. Also eine Jeck. Ne Jeck, ja. Eine Jeck. Ja. Dann jedes für Söns, jedes für Lau. Ja. Das ist auch Jiddisch und Heisch nicht. Ah ja, lau, ja, ich habe gestern dem Dingens geholfen. Ich habe 3 Stunden gearbeitet und das ganz für lau. Ja, das heißt, ich habe nichts kriegen. Ne? Ist Jod Kölsch. Ja, okay. Oh ja, oder Stekum. Da habe ich ganz Stekum, bin ich da hingegangen und habe es gelustert. Also Stekum, ein bisschen so wie heimlich. Ja. Das geht da auch aus dem Jiddischen. Wo geht das Von dann her? Stieg her Ruhe. Ja, ja. Also rau, ne? Ja. Dann jedet noch die Schmier. Das hat mit Schmieren ja nichts zu tun. Schamar ob Hebräisch heisch oppasse und die Schmier ist die Polizei. Ah ja. Heisch ja auch im Hudütsche Schmiere stehen. Ah ja. Dann jedet auch noch Knast, also de Blech. Der Knast. Ja, in Köln det man sagen, ja, der Blech, was du gesagt hast, oder der Klingelpütz, der jetzt ja nicht mehr Klingelpütz ist. Und das Güt von Gnasen bestrafe. Ja. Dann haben wir jetzt sagt das ist ja nichts politisch, wenn ich jetzt vom Kohl spreche, ne? Die Kohl, das ist also geloren, das ist gekohlt oder das ist Unsinn so jetzt. Das jedet im Hudütsche auch, einer hat mich verkohlt. Ah Das ja. Güt von Kohl von der Stimme. Ja, das heißt also, das Jüdische hätte auch im Hochdeutschen Fuß gefasst, wenn man so sagt. Ja, natürlich. Ja. Ist ja auch nicht nur Kölsch das Wort Masel oder vermasselt. Man Ja. kennt das Maseltof, das ist ja Jüdisch und Hebräisch und heißt viel Glück. Und das ist auch in das Kölsche reingekommen, weil man sagt, ich habe Masel gehabt. Ja, genau so. Ja, stimmt. Also, was ich gefunden habe, aber ich muss sich dann in meinem Wortschatz, jedes das nicht, ich kenne es nicht, Mischpoke, das soll angeblich Kölsch sein. Also, das ist auf alle Fälle aus dem Jüdischen, aber ich kenne es nicht als im Kölschen. Man Erzähl sagt- uns jetzt. Dann wollt ihr sicher jetzt fürnehmen. Also man sagt mich Spoke und das heißt in Familisch, aber das ist so negativ. Also der Küt mit Singer Jansen, mich Spoke, das heißt, der bringt die ganze ungetrockene Pens mit. Nee. Aber du kennst Meschuge, ne? Meschuge ist kenn auch ich, so ja. jetzt wie Jeck und das ist auch aus dem Jüdischen. Ah ja, Mischuge, ja. Also wenn ich das so höre, dann muss ich sagen, mein Vater, der hat viel von den jüdischen Ausdrücken gebraucht. Die, was ich jetzt erzählt habe, die kenne ich alle noch von meinem Vater. Das Letzte, was sie erkennen, ohne zu wissen, ist, dass man Neujahr sagt, Neujahr der Rutsch. Man sagt, das kommt auch von Rosh Hashanah. Das ist auch jetzt Jüdisches, dass man sich wünscht, dass eine Jode Kopf, also eine Jode Anfang vom neuen Jahr, das man sich wünsche. Also wir haben jetzt gehört, dass es ganz viel Ausdruck gibt. Es gibt bestimmt auch mir, die wir nicht kennen oder die uns jetzt direkt nicht einfallen. Aber ich meine, Hück am Eng vom Podklav könnte man wünschen, Marcel Tov und Sarah bis zum nächsten Mal. Tschö.